Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Ich habe jetzt einige Aufwände auf mich genommen, aber finally, it arrived. Der Schatten, den ihr hier seht, gehört natürlich, wie zu erwarten, zum Oculus Rift Development Kit, das ich jetzt endlich in den Händen halten. Wie ihr seht, das Kistchen ist nicht allzu gross. Ja, ich habe es eben ein bisschen blöd mit der Kamera da aufgestellt, aber es ist momentan so gut, wie es geht, darum machen wir das Beste daraus. Ich packe das Teil schnell aus, weil ich auch dann, wo es loslegen, ist gut polstert. So ein bisschen in der Ecke. Und dann, das wirklich Wichtige, ziehen wir hier schön raus. Die Kiste verschwinden. Und das ist noch ein stylisches Köfferli. Habt ihr vielleicht auch schon gesehen, wenn ihr so das Oculus Rift Unboxing habt angeschaut. So, deli. Dann haben wir hier sehr schön, he? Das Köfferchen. Hier ist noch Style, also wirklich noch, muss ich sagen, verpackungstechnisch gute Sache. Jetzt können wir hier vorne auftun. Und ja, jetzt ist da eigentlich alles drin, was mich heute Abend sicher sehr glücklich wird machen. Da hat so ein bisschen halt Entwicklerinfo. Es hat hier so ein Böckli für die ganzen Kabelanschlüsse. Ich sehe DVI, ich sehe HDMI. Es hat hier coolerweise Poweradapter für alle möglichen Länder. Yeah! Und dann hier vor ist das Wichtigste, das Oculus Rift selber. Es sieht eigentlich ein bisschen kleiner aus, als ich mir das irgendwie habe vorgestellt oder dass ich es in den Videos gemeint habe. Es gibt dann auch sicher noch ein Video zu später Stunde über meine ersten Erlebnisse. Aber ich möchte jetzt möglichst schnell loslegen, verabschiede mich fürs Erste hier von dem und wünsche euch schon mal einen schönen Abend. Ich werde ganz sicher einen haben. Bis gleich. Schön zusammen. Macht's gut.